Ich kann mich nicht bewegen. Wenn du weg bist, weswegen, fühlt sich's dann so an, als lägt dein 10-faches Körpergewicht auf mir drauf. Aua. Es tut so unfassbar weh, es fühlt sich an wie Trauer. Warum sagt einem das keiner? Wobei, das stimmt so nicht. Ich meine, jedes scheiß Lied handelt davon. Jeder Film, jedes Gedicht. Das merkst du halt erst, wenn es dich betrifft. Sich der Schmerz dieser Wunde verbreitet, dich bis in die Fahrstunde begleitet, im Autoradio Adele läuft und dir eine Träne entgleitet. Wenn du weg bist, wieso sehe ich dich dann überall? Wieso lungerst du an jeder Ecke und bringst mich zu Fall? Ich sehe dich im Schlaf, obwohl du nicht mehr in mein Bett passt. Ich sehe dich in der Kommode, die du mit mir hier hochgeschleppt hast. Von 0 auf 100 kein Kontakt. Kein Wunder, fühle ich mich so abgefuckt. Es wird immer schlimmer, ich komme nicht mehr voran. Adele meint, es bleibt nicht so für immer. Verdammt, warum fühlt sich's dann so an? Schritt. Ich möchte wissen, wie es dir geht, aber irgendwie auch nicht. Denn geht's dir schlecht, tut's mir weh und wenn nicht, dann erst recht. Was wäre, wenn, frage ich mich. Was wäre, wenn, frage ich die Menschen um mich rum, sie sagen, und wenn schon. Daran zu denken ist nur dumm, also mach dich nicht verrückt. Dinge gehen zu Bruch, aber Scherben bringen Glück. Sie sind so krass da für mich, ohne Scherz. Reparieren mein Fahrrad und mein Herz. Dank ihnen fühle ich mich etwas weniger allein und vor allem geben sie mir das Gefühl, nicht zu viel zu sein. Sie halten mich und sagen, schau, wie toll du stehst, mit wie viel Würde du da durchgehst. Und danke dafür. Wirklich. Auch wenn in der Bewunderung eine Prise zu viel Mitleid steckt. Sie sagen, der Schmerz gehe mit Zeit weg. Und das stimmt, sagt mein Kopf. Mein Herz schreit, als ob. Schritt. Fuck you, statt Aua. Scheiß auf traurig. Ich bin sauer. Was habe ich mir gefallen lassen? Wie konnten wir zusammenpassen und einander doch so fallen lassen? Verdammt, ich bin sauer. Aber gut, dass es das mit mir macht. Ich habe Power, denn die Wut gibt mir Kraft. Statt Bedauern wird neuer Mut angeschaffen. Mal sehen, was das bringt. Ich möchte Haare färben. Wie wäre es mit Pink? Ich verfluche alles, was mit dir zu tun hat. Deinen Namen, deine Hobbys, dein Mundart und unsere Bilder wollte ich wegschmeißen. Das habe ich mich dann zwar doch nicht getraut, aber sei dir sicher, ich habe sie in der egalsten Schublade verstaut. Ganz laut höre ich die Musik, die du so scheiße findest. Ich tanze, bis du aus meinem Kopf verschwindest. Dass du weg bist, juckt mich eh nicht mehr. Wenn ich zu viel war, such doch weniger. Ich bin raus aus dem Schock. Ich gehe raus, ich hab Bock, ich finde andere Leute toll. Als reine Provokation, sie bieten die Fläche meiner Projektion. Ich steigere mich da rein, so wie auch nur ich das kann. Siehst du, das Leben geht weiter. Irgendwann. Schritt. Ich bin unabhängig. Darauf bestehe ich, ein Tick zu eingängig. Die Trennung? Welche Trennung? Verdränge ich. Autonomie. Ich fühle mich so frei wie noch nie, denn die Welt hat doch echt noch was zu bieten. Ich bin über dich hinweg, fast schneller als gedacht. Ich verlieb mich ständig neu, manchmal nur für eine Nacht. Es sind neue Blicke, die ich werfe und neue Blicke, die mich verführen, neue Zustände, die ich spüre und neue Hände, die mich berühren. Es sind neue Körper, die mich anziehen, neue Kleider, die ich ausziehe, den neuen Arm um mich rum, ziert nun ein Tattoo, ich schaue neuen Menschen beim Schlafen zu und vielleicht hatte ich seit der Trennung mit mehr Frauen was als du. Die Freude ist ganz meinerseits, aber ich kenne diese Menschen gar nicht. Vielleicht besteht genau darin der Reiz, doch was auch immer ich in sie reinprojiziere, das kann ich mir abschminken. Ich mache Kaffee für Menschen, die ich fragen muss, wie sie ihn trinken. Ich lebe mich aus und ich mag es, bereue es kein wenig, doch am Ende des Tages sehen dir die Boys viel zu ähnlich. Schritt, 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 Schritt. Ich jogge jetzt. Ich bin nicht die Person, die das macht und ich merke auch gerade wieso, aber ich hatte Lust zu joggen und rannte einfach los. Ich renne und renne, nicht zu niemand, der mich hält. Ich erkenne und benenne, das ist das, was mir gefällt. Ich setze einen Fuß vor den anderen, mit einer Dringlichkeit, die ich in mir schon hatte. Es tut weh, doch es geht vorwärts, so wie ich die letzten Monate. Ich renne und renne und auf einmal hat es nichts mehr mit dir zu tun. Also wie jetzt? Nach all den Gefühlen, die ich fühlte, Erinnerungen, durch die ich mich wühlte, dabei heulte und lachte, nach all den Gedanken, die ich dachte, nach all den Texten, die ich schrieb, ist es soweit? Habe ich mich entliebt? Manchmal vermisse ich deine Umarmung, vermisse deinen Duft. Aber ich kann jetzt wieder atmen, ich kriege wieder Luft. Ich hab's nicht mehr nötig, dass du mich hältst. Wenn's drauf ankommt, dann halte ich mich halt selbst.
Es ging mir nie darum, mich zu entlieben, sondern zu heilen. Mir ist nichts anderes übrig geblieben, als innezuhalten und mit mir zu verweilen. Ich musste da durch, durch den ganzen Müll. Ich musste Leere aushalten, um sie neu zu füllen. Ich habe darauf geschworen, alles zu empfinden. Ich habe was verloren, um was anderes zu finden. Ich habe gefroren, um mich neu zu wärmen. Ja, es ging mir verdammt nochmal darum, zu lernen. Entlieben war da nur Begleiterscheinung, nie das Ziel. Denn nach meiner Meinung bedeutest du mir dafür viel zu viel. Ja, richtig, du warst mir auch mal ganz schön wichtig und das lasse ich mir nicht nehmen. Es geht vorüber, haben sie gesagt. Ich erinnere mich noch. Diese Phrasen sind so unfassbar scheiße, aber stimmen dann halt irgendwie doch. Ich bin mir sicher, dass ich nichts mehr unterdrücke. Ich mache Schritte nach vorne und manchmal halt ein zurück. Ich bin ganz selten noch traurig, dafür endlich wieder glücklich. Ich hoffe, du auch. Wo auch immer du deine Zeit verbringst und wem auch immer du erklärst, wie du deinen Kaffee trinkst. Schwarz. Stimmt's?